Ein Samurai ist in ein Alter gekommen, wo er sich Gedanken gemacht hat über das Leben. Und er wollte wissen, was wohl der Unterschied zwischen Himmel und Hölle ist. Und darum hat er den grössten Meister von seiner Zeit, den Meister Hakuin, aufgesucht und hat bei ihm angeklopft. Der hat aufgemacht, hat ihn eingebettet und sie sind zusammen abgesessen und haben ein Schäleli Tee getrunken. Als sie fertig sind, hat der Samurai nicht mehr ausgehalten. „Grosser Meister, kannst du mir den Weg zeigen zum Himmel und kannst du mir auch den Weg zeigen zur Hölle?“ Der Hakuin ist lange Zeit da gesessen und hat nichts gesagt. Und auf das Mal hat sich sein Blick verändert. „Du suchst den Weg zum Himmel und den Weg zur Hölle? Schau dich doch mal an. Deine Dummheit sieht man dir im Gesicht schon an. Und du stinkst wie ein wildes Tier. Und wie du dort herkommst, wie deine Kleider aussehen. Du willst zum Himmel? Noch am ehesten würde ein Hund vor das Tor vor Gott kommen.“ Wo der Samurai das gehört, ist er so beleidigt gewesen. Er zieht sein Schwert. Und er verbeugt sich der Meister Hakuin und sagt: „Genau da ist das Tor zur Hölle.“ Und in dem Moment versteht der Samurai. Langsam steckt er sein Schwert wieder zurück. Und genau da ist der Weg zum Himmel.